An Hummel sei krumme Tour mit der gfälschten Kaffeemuih werd von Rolli seiner preißischen Gspusi vertuscht. Und durch des werden die zwo schließlich recht gut miteinander. Der Gregor ruckt mit seinem preißischen Stiefsohn zamm, weil der der Sarah und ihren Onkel ener Hieber kauft und sie von Heisertantler mit'm Preis nur aufetreiben losst und sie auf die Weis in gewaltige Schulden stürzt. Danach schreckt er mit'm Philipp zamm Josie, indem dass er's mit ener vorteischten Blutsauerei pflanzt. Und die zahlt er des auf die gleiche Art wieder zurück. Uschi und sei Alter beschließen, dass kein Kaffee mehr saufen. Des halten se aber net durch, weil se sich net in der Gewalt haben. Ener preißische Tochter möcht in d Schul en gspinnerten Fetzen anziehen. Und alle zwo können ihrer den Blödsinn net ausreden. Der Michi geiht an Rolli zäher Faschingskrapfer zum Aufpassen. Aber den sei preißische Gspusi hat sie net in der Gewalt und kann sie net zurückhalten und verputzt gleich die Hälfte davon. Fanny kriegt Besuch von seiner alten Freundin. Aber die hat kaputte Hiften und mag sie net operieren lassen. Und muss gegen den Wehdarm so viel Rauschgift schlucken, dass zeitweis ganz dakommt und ins Spital gefahren wird. Die preißische Wirtsdirn mag beim Pfarrer seiner Jugendgruppen net mithelfen, weil d Kirche keine warme Schwestern net mag. Der möcht der Sarah des austreiben, weil der Herrgott des net will und weil's e Dootsind is. Und als Chefin von seiner Jugendgruppen schmeißt er's aussi. Und derer sei warme Schwester heißt ihm dafür e Arschloch.